Jawohl, servus. Und es geht weiter bei Gothic 3 in der Gold Edition. Und wir befinden uns in Geldern. Und wir wollten in der letzten Aufnahme nach Norden gehen, zu einer Ruine. Aber mich tät interessieren, was da hinten ist. Also da hinten. Nach da hinten war ich schon mal auf dem Weg, aber bin umdreht. Warum auch immer. Heilkräuter. Und da haben wir eine Blutfliege. Oh. Geh her da. Das war eine Bruchlandung. Und von den Fliegen kriege ich einen Stachel. Der ist zumindest ein bissel was wert. Da sind Oger, gell? Zwei Stück. Oh Gott, drei Stück. Und der ist gleich mordsauer. Sag das. Alle drei sind sauer. Oh, in die Schnauze. Geh weg von mir. Über Stock und Stein, gell? Sie kommen. Grad an, ha? Ja, passen. Der, wenn mich erwischt, bin ich erledigt. Jawohl. Ui, der schön. Den hab ich förmlich hingerichtet. Die arme Sau. Jetzt stellt sich mir grad die Frage, was ist das für ein Schild? Ich hab doch normal das da. Das Schädelschild. Moment, Kumpel. Sonnenkraut. Jetzt wieder fällig. Kumpel, verschwind einmal. Ich hab nichts da. Oh Gott. Hat der eine Laune. Ich weiß nicht, zieht das mehr Energie ab, wenn ich den in den Schädel schieß? Au. Sag einmal. Der unfreundlich, ha? Geh weg. Orks, habt ihr Zeit? Da sind noch mehr von den Viechern. Jawohl. Das ist die richtige Einstellung. Oh Gott, ich bin gleich tot. Und er da hinten hat schon einen erledigt. Packen wir den da. Geh weg, das ist meiner. Gut gemacht. Das war schon alles? Waffe weg! Sag einmal. Kumpel, dir geht's auch noch dran. Verschwind einmal. Jetzt hab ich leider meine Erfahrungspunkte nicht gekriegt. Da war der Ork ein bissel schneller. Aber keine Sorge. Irgendwann tob ich mich in Geldern aus. Waldbeeren. Und die Oger haben scheinbar gegrillt schon. Hey, eine Truhe. Verwandlungstrank in eine Blutfliege. Natürlich. Ich wollt immer schon eine Blutfliege sein. Und ich glaub, so einen Verwandlungstrank hab ich einmal benutzt, gell? Im ersten Teil. Was ist denn da hinten? Eine Truhe. Ich bin der beste Truhenfinder von ganz Myrtana, gell? Ich glaab, so viel Truhen, was ich da gefunden hab, hab ich im ersten Teil und zweiten Teil net gefunden. Was is denn das? Eine Mine, ha? Herrscherkraut. Zudem eine Truhe. Und Fräulein Kronstöckel. Bissje Brot und Ausdauertrank. Ja, pass mal auf. Wie schaut denn aus mit dem Herrscherkraut? Eine Goblinbeere. Da krieg ich bissje Jagdgeschick. Blutschilf. Herrscherkraut. Plus 2 Lebensenergie. Das hab ich zweimal. Und dann hab ich noch eine Flammenbeere. Der Anwender steigert seine Mana dauerhaft. Jawohl. Und dann haben wir noch Harnischkraut. Für mehr Ausdauer. Die brauch ich eh. Ja gut, dann tät ich sagen, schauen wir mal da rein. Wahrscheinlich erwarten mich Minecrawler. Wahrscheinlich erwartet mich ein Golem. Alter. Goldader. Und ich brauch ja immer noch Gold, gell? Für Nemrok. Ich glaub, der wollt 40 oder 50 Stück haben. Da hinten ist auf jeden Fall ein Golem. Was ist denn da hinten? Wer ist denn das? Mazin. Und der schaufelt wie ein Blöder. Goldader. Stört das? Net, gell? Ich brauch das für einen guten Zweck. Und dann haben wir noch, mit dem plaudere ich später. Erst einmal abernten. Da hinten noch. Und eine Truhe. So nicht. So nicht, warum nicht? Weil der Golem streitlustig ist. Kannst du das unterlassen? Jetzt kommt er schon. Kommt er nicht. Scheiße. Pfeile tun dem Typen nix. Das heißt eben die harte Tour. Verdammte Viecher! Verdammte Viecher, jawohl! Hau zu, Kumpel! Wobei, das ist gar nicht mein Kumpel. Aua! Ich weiß nicht. Ich hab vorher nicht gespeichert, gell? Ein altbekanntes Problem, gell? Dass ich nie speichert. Aber er ist Schrott. Golem. Herz eines Steingolems. Solche Herzen hab ich im ersten Teil braucht, gell? Für ein Rätsel. Eine Truhe. Trank gegen Krankheiten und Dietrich. Ich glaub, ich hab noch nie eine Krankheit gehabt. Gold brauch ich. Ganz dringend. Jetzt, bevor ich mit dem Mazim red, werd ich mal do obischauen. Des weit. Des geht schon. Kurz mal was trinken. Ja, pass mal auf. Da haben wir Gold, da war ich schon, oder? Da ist nichts mehr zu holen. Da haben wir Schwefel, des brauch ich net. Tiere zähmen. Eislanze und Schlaf. Bissel Wasser, ein Schwert und ein Fläschchen. Oh, ich seh grad, meine Framerate is auf 90. Des is ganz selten. Schwefel. Magisches Erz. Im ersten Teil war des die Währung, gell? Hab ich schon e paar Mal erzählt. Und ich bin recht gestorben. Gold, jawohl. Des such ich. Und da haben wir Schwefel. Jetzt stellt sich mir die Frage, wie viel Gold hab ich? 12 Stück. Und ich hab en Haufen Krempel, schau dir des an. Lampenöl. Schlepp ich schon seit Ewigkeiten mit mir rum. Ja gut, Mazim. Jetzt komm ich. Mal schauen, was der da treibt. Nichts zu holen. Da war ich schon. Was buddelst du denn hier allein herum? Verdammt! Es muss doch irgendwo sein! Wonach suchst du? Nach Artefakten, du Spinner. Was denn sonst? Verschwinde! Du bist Assassine, richtig? Ja und? Ist das so ungewöhnlich? Pass bloß auf. Wenn du mir ein Haar krümmst, dann werde ich meinem Bruder davon berichten. Heißt dein Bruder Mirzo? Ich sehe, du hattest schon das Vergnügen, ihn kennenzulernen. Dann weißt du auch, was passiert, wenn du mich bei der Arbeit störst. Jetzt scheiß mal net ab. Jetzt hab ich ihn beklaut. Diesen Idioten. Wo is denn eigentlich mein Schwert schon? Und mein Schild. Brauch ich doch. Jetzt werd ich auf jeden Fall mal nach Geldern schauen. Und Nemrok des Gold bringen. Damit ich weiß, wie viel ich noch brauch. Ja, liegt da heraus noch was? Net, gell? Scheiße. Paar Kräuter noch. Und wenn ich Nemrok des Gold gebracht hab, werd ich anfangen, meine Aufgaben abzuarbeiten. Ich hab immer noch einiges im Angebot. Was is denn des? Eine Truhe. Hab ich die übersehen? Ein Joint, Dietrich und Feuerpfeile. Halt! Du wirst hier als Dieb gesucht. Was hab ich? Leck mich. Du wagst es, mich zu bestehlen, Morat. Ich hab dich gar net bestohlen. Was is dein Problem? Bleib stehen, Morat. Des is ein Idiot. Oh, schön. Er läuft amok. Ein Irrer. Schau dir des an. Ja, hat der einen Vogel, ha? Kumpel, geh weg. Oida. Diese Orks, gell? Tickende Zeitbomben. Ja, pass mal auf, Nemrok. Ich hab dei Gold. Hier hast du Goldbrocken. Das sind noch nicht genug. Ich brauche 50. Geh und hole sie. Ja gut, er braucht 50. Das heißt, jetzt noch 11.